Die Digital Soundbar TV von Maxell ist ein flacher, großflächiger Lautsprecher, der als Untersetzer für Fernseher dient. Der Lieferumfang besteht neben der Soundbar aus einer Fernbedienung, einem 3,5 mm Klinkenkabel, einem Cinch-Kabel und einem Toslink-Kabel. Dazu finden wir noch eine kleine Packung mit 4 Klebepolstern zur sicheren Befestigung des Fernsehgerätes. Die Soundbar ist 72 cm breit, 34 cm tief und erhöht den Fernseher um ungefähr 5 cm. Die Soundausgabe findet im 2.1-Kanal statt. Auf der Vorderseite sind zwei 10 Watt Stereo-Lautsprecher pro Seite und auf der Unterseite ist eine 30 Watt Bassmembran. Auf der Oberseite befinden sich 5 Touchknöpfe zur universellen Bedienung. Auf der Vorderseite sieht man Statuslampen, die den Kanal und weitere Eigenschaften anzeigen. Laut Hersteller ist es möglich, einen Fernseher mit einem Gewicht bis zu 50 Kilogramm auf die Soundbar zu stellen. An der Rückseite befinden sich 3 HDMI-Eingänge und ein HDMI-Ausgang für das Fernsehgerät. Zwischen diesen Eingängen können wir per Knopfdruck umschalten. Auch lässt sich das Gerät als alleinstehender Verstärker verwenden. Für diese Angelegenheit fällt der Cinch-Anschluss, der 3,5 mm Klinkeneingang und der Toslink-Eingang ins Auge. Aber kommen wir nun zum Soundtest. Für den Lautsprecher haben wir nämlich einen kleinen Soundtest vorbereitet. Hier werden wir einige Stücke kurz über die Soundbar und dem Originalen abspielen lassen. Wir empfehlen daher, entweder die Hi-Fi-Anlage einzuschalten oder Kopfhörer zu tragen. Der Ton ist recht in Ordnung. Die Mitten sind angenehm klar, wobei die Höhen bei einer überdurchschnittlichen Lautstärke sich zu sehr von den Frequenzen abheben. Die Tiefen sind erst ab einer bestimmten Lautstärke hörbar. Maxell hat zusätzlich 2 Bassverstärkerstufen eingebaut. Auch ist eine Surround-Sound-Option integriert, die jedoch keinen sinnvollen Klangunterschied bietet. Was bemerkbar ist, ist das Grundrauschen, das das 3,5 mm Klinkenkabel verursacht. Bei hoher Lautstärke fällt auf, dass ein gewisses Grundrauschen mit verstärkt wird. Auch haben wir zum Testen ein CD-Deck per Cinch-Anschluss angeschlossen. Beim Hören ist uns keinerlei Rauschen aufgefallen. Die Fernseher-Soundbar MX-SB 252 von Maxell ist mit einem guten Preis-Leistungs-Verhältnis ab 65 € im Handel und online erhältlich.